Patrona Bavaria, steh mir bei, mein Kopf, der ist verloren, muss mich dem Schwächeren beugen, ein Loser war der Koren. Trotzdem ich allergrößten Zuspruch habe erhalten, von jungen Modernen haben gemeuchelt mich die Alten, beim Psychiater bin ich jetzt Tag als Tag ein, Kandidat der Herzen und auch das ärmste Schwein. Ich hab immer wieder beteuert, mein Platz, der ist in Bayern, jetzt muss ich hier versauern, statt mich als Kanzler lassen feiern. Ich wär so gern bei G9-Gipfeln dabei, angehimmelt in Toronto und Shanghai, doch statt in Washington sitz' ich nun fest, im Kötzdinger Bierzelt, zwischen Aiwanger und Schweinepest. Zwing meiner Großmut und Bescheidenheit sind gestorben meine Träume, Wer rettet jetzt die Bienen und umarmt die kranken Bäume? Ich wurde uns gemein und unverattackiert, skrupellos gemockt und übelst schikaniert. Der nette Armin mit seinem Dackel-Gschau ist er ganzer hinterfotzige Katholische. Alles wird gut. Die Würfel sind gefallen, das muss die Drecksau büßen. Der Rubikon ist überschritten, Arme Armin, Brutus lässt grüßen. Gibt's bei der Sachsen-Anhaltwahl an Erdrutsch, kommt's in der CDU zu einem Putsch, dann wird's nicht weitergehen ohne mich. Und für die Macht geh ich auf jeden Strich. Die alten Decken haben mich unterschätzt. Ich komm wieder, die Messer sind gewetzt.